Ja, hallo, hier ist Pascal von wildnistraining.de. Ich habe gerade einen kleinen Marsch unternommen und ja, mir ist durstig. Natürlich ist das jetzt gespielt, aber ich habe eine Trinkflasche dabei aus Edelstahl und es gibt schon viele Videos, wie man Wasser abkocht. Das brauche ich euch nicht zu erklären. Aber ich gebe euch mal einen kleinen Tipp, wie ihr Wasser abkochen könnt über dem Feuer, ohne euch die Finger zu verbrennen, beziehungsweise ohne Kordel. Ja, alles was ihr braucht ist erstmal euer Trinkflasche, am besten Weithals und ein kleines Stöckchen, das werden wir jetzt so schnitzen, dass das in die Flasche quer reinpasst. Okay? Und dann brauchen wir noch Naturschnur, falls wir kein Paracord oder sonstige Schuhriemen dabei haben. Und dazu liefert uns die Natur hier ganz besonders viel, manchmal mit Schrecken, und das ist die Brombeere. Ne? Brombeeren sind sehr lang. Ihr müsst euch jetzt natürlich die Mühe machen, die Haken, Spitzen und Dornen abzumachen, aber das dürfte kein Problem sein. Da könnt ihr mit dem Messerrücken machen oder zwischen zwei Stöckchen reiben, bis die weg sind. Wenn ihr die Brombeeren mit dem Messer entschärfen wollt, dann macht das bitte mit dem Messerrücken. Wenn ihr mit der Klinge reingeht, stehen die Chancen groß, dass ihr durch die Brombeere durch oder in euer Knie reinschabt. Deshalb mit dem Messerrücken oder mit dem Stöckchen geht auch. Wenn ihr das mit Paracord macht oder einer synthetischen dünnen Kordel, dann könnt ihr in der Mitte von diesem Stöckchen eine kleine Vertiefung machen, wo die Kordel dann drin liegt. Bei meiner Brombeerschnur brauche ich das eigentlich nicht. Den kennt ihr hier, ne? Und wer Angst vor Brombeergeschmack hat, kann das letzte Stück wegmachen. So, und jetzt können wir unseren Topf übers Feuer hängen. Ja, des Weiteren braucht ihr noch einen Stock. Den habt ihr einfach in den Boden. Ich habe den hier hinter einem Stück Holz blockiert, weil der Boden ziemlich hart ist. Und obendran eure improvisierte Naturschnur dran mit eurem Gefäß übers Feuer und schon ist das erledigt. Und ja, hallo Schatten. Ja, wenn es euch gefallen hat, dann lasst mir doch einen Daumen hoch oder ein Abo, oder ich würde mich auch gerne über Kommentare freuen, und besucht uns mal auf wildnistraining.de. Bis dahin, alles Gute.